Hallo und herzlich willkommen in der Klemmbausteinwelt. Heute geht es nicht um die ganzen Steine, die hier um mich herum verteilt sind. Da kümmern wir uns dann demnächst mal drum. Heute geht es um dieses Paket. Dieses Paket hat den Weg aus Luxemburg zu mir gefunden und wie es sich damit verhält und was da drin ist, das will ich euch heute zeigen. Wie eingangs erwähnt, hat mich dieses Paket aus Luxemburg erreicht, beziehungsweise bevor mich dieses Paket erreicht hat, hat mich eine WhatsApp erreicht, und zwar vom Patrick. Der Patrick oder Patrick, ich weiß gar nicht, wie er genannt werden möchte, ich denke mal beides ist legitim, kommt wie gesagt aus Luxemburg und er hat mich angeschrieben und hat gesagt, hey Olli, du hast das richtige Alter, du bist mit dem Dune Buggy groß geworden, beziehungsweise in deiner Generation weiß man, was der Dune Buggy ist. Bei ganz vielen Leuten klingelt es jetzt gerade, bei denen es vielleicht noch nicht klingelt oder die es nicht kennen, da gebe ich jetzt mal hier so einen kleinen Hinweis. Ich denke mal, jetzt sind alle wieder im Thema. Das hat was mit Prügeln zu tun und überhaupt und sowieso. Es geht aber nur um den Dune Buggy. Der Patrick hat den Dune Buggy für sich bei Lego Ideas entdeckt und hat gesagt, den kann ich vielleicht noch ein bisschen verfeinern. Dann lege ich den selber auf und dann verkaufe ich dieses kleine Set. Und er hat sich gedacht, ein kleines Set, das wäre da auch nicht schlecht, wenn das mal jemand vorstellt. Also hat er sich an mich gewandt, hat gefragt, hey Olli, kannst du das nicht mal vorstellen? Lange Rede, kurzer Sinn, hier ist er angekommen. Ich mache mal dieses Paket auf. Ich kenne es selber nicht, ich habe mir das auch bei Lego Ideas angeguckt. Ich habe euch das hier unten, da ist die Videobeschreibung. Also das Ganze, was man normalerweise nicht unbedingt liest, da habe ich die ganzen Links, die mit dem Buggy einhergehen, mal kurz mit reingeschrieben. Dann könnt ihr euch das alles selber anschauen. Wie gesagt, ich habe die Links und so, das habe ich alles schon gesehen. Was mich jetzt hier drin erwartet, erstmal Papier, damit dem Ganzen nichts passiert. Und ein Paket im Paket, das liebe ich. Ich liebe es ja, Pakete zu öffnen. Ist fast wie Geburtstag. Meine Güte. Hier ist aber sehr, sehr viel Klebeband investiert worden. Oh, noch ein Paket. Oh, ich liebe es ja, wenn ich Pakete bekomme. Oh, hier ist noch ein Liebesbrief. Nein, ach, hier ist die Bauanleitung. Aber hier, da hat er sich wirklich richtig Mühe gegeben. Ihr könnt das sehen, das ist sogar versiegelt. Ich lasse das versiegelt. Man kauft sich ja heutzutage Laptops ohne DVD-Laufwerk, ohne Blu-ray-Laufwerk, also reden wir jetzt nicht drüber, darum geht es gar nicht. Hier drin ist also jetzt der Buggy, ein hübscher kleiner Karton. Wir sehen sofort, was drauf ist. Design bei, ich hoffe, ich spreche das richtig aus, bei Drade. Er kommt ja aus Luxemburg, vielleicht wird das sogar ein bisschen anders ausgesprochen. Es ist der Puma Dune Buggy drin, 187 Teile, Blocks und Anleitungen sind enthalten, steht hier noch mit drauf. Hier ist so ein kleiner Hinweis, oh, das ist für mich, ist das sehr klein geschrieben. Aus dem Film 2 wie Pech und Schwefel, das hatte ich ja mal ganz kurz angeschnitten. Gut, und hier geht es jetzt im Prinzip nur darum, das ist so eine kleine Zusammenfassung des Films. Ist ganz witzig gemacht, das gefällt mir wirklich gut. Also dafür, dass es keine Firma oder sowas ist, die dahinter steckt, ist das wirklich wahnsinnig schön. Der Karton geht gut auf. Er ist auch wirklich bis auf den letzten Millimeter ausgereizt. Das finde ich sehr schön, also nicht viel Luft. Hier habe ich noch mal was. Hier habe ich noch eine kleine Tüte mit einem Stein und ein kleines Zettelchen. Das gucken wir uns dann später auch noch in Ruhe an. Den machen wir mal vorsichtig. Hier fliegt genug Gerümpel rum. Schauen wir mal kurz hier rein.
Der Patrick hat mir im Vorfeld schon erzählt, dass er irgendwann mal AliExpress für sich entdeckt hat, weil man da ja auch so hübsche Steine kaufen kann. Da steht dann nicht unbedingt immer Lego drauf, aber man kann damit bauen wie Lego. Da hat er auch völlig recht. Und gerade so in dem Steinebereich, wie ich es jetzt hier vor mir sehe, kann man auch mit den Alternativen sehr gut arbeiten. Ich schaue jetzt gerade und ich sehe hier auch schon Alternativen. Also das ist alles nicht reines Lego. Ich habe hier also wirklich einen gesunden Mischmasch aus Lego-Stein und, jetzt weiß ich es gar nicht, aus China-Steine, muss ich es mal sagen. Ob es jetzt Go-Bricks oder dergleichen ist, kann ich jetzt hier ran nicht direkt ausmachen, aber ich kann ganz klar ausmachen, ich habe hier nicht nur Lego-Steine, sondern ein buntes Sammelsurium, was mir persönlich ja wirklich gefällt, weil das hier ist ja Klemmbau-Steinwelt und da dürfen auch gerne Klemmbausteine aus aller Welt dabei sein. So, was habe ich jetzt hier? Hier gibt es eine Verbesserung im Set. Die Verbesserung besteht aus 3. Dafür muss ich mir dann erst einmal die Bauanleitung noch mit dabei packen. Ich würde sagen, das hier sind so wenig Teile. Wir bauen das alles mal gemeinsam auf. Ich wechsle mal auf die Kameras, die ihr schon kennt, wenn ich irgendwo live bin. Ich denke mal, das mit dem Ton, das kriegen wir dann hin, weil das funktioniert dann ja leider nicht mehr über Mikro. Das geht dann wieder über die Mikro von meiner Webcam. Aber ich denke mal, da wären wir uns heute mal einig, das dürfte funktionieren und qualitativ auch ganz gut sein. So kann ich euch dann aber mal einen Blick in die Bauanleitung gewähren und ihr könnt mir beim Bauen dann auch vernünftig zugucken. Also ich switch dann jetzt mal schnell um. Und schwupps, bin ich auf einer anderen Kamera wieder da. So, wie versprochen, dann schauen wir mal und werfen einen Blick in die Anleitung. Dafür müsst ihr mich ja nicht unbedingt in voller Größe sehen. Da machen wir das jetzt mal so. Also die Anleitung geht relativ zackig los. Keine große Bildershow, keine große Teileliste, gar nichts. Ihr seht, das ist alles sehr gut machbar. Jetzt will ich mal gerade gucken. 14 ist das mit der Verbesserung. Ja gut, da kommt dann der 1x4 mit dabei und dann ist das soweit alles in Ordnung. Das geht hier alles relativ sportlich, alles relativ schnell vonstatten. Machen wir mal im Schnelldurchlauf, das andere gucken wir uns dann nachher in aller Ruhe an. 43 Bauschritte, da ist es dann auch schon geschehen. Also wie schon gesagt, es ist jetzt hier nicht unbedingt eine große Teileliste oder so mit dabei. Es ist das, was man braucht, eine Bauanleitung. Ob jetzt eventuell noch eine Teileliste auf der CD ist, das kann ich nicht sagen, aber kein CD-Laufwerk. Also das ist, naja gut, dafür kauft man sich halt so teure Technik, damit man dann heutzutage ohne ein Laufwerk zu Rande kommt. So, jetzt hoffe ich, dass ich hier sofort die richtige Kamera erwische. Nein, natürlich nicht. Dann ist es dann die hier. So, genau. Da ist dann jetzt mein Bautisch. Jetzt rücke ich mir noch die Bauanleitung ins rechte Feld. Die habe ich jetzt hier vor mir liegen. Und dann würde ich sagen, da machen wir das jetzt hier mal zusammen, weil daraus ein Speedbild zu machen, ich denke mal, das wäre echt ein bisschen übertrieben. So, das kriegen wir hier relativ schnell hin. Jetzt seht ihr natürlich nicht mehr den Bauplan bzw. die Bauanleitung, aber ich habe sie euch ja gezeigt und dann könnt ihr euch daran erinnern, dass es eine gibt, dass ich das also jetzt hier nicht frei Schnauze baue. Es ist jetzt, wo ich das hier in groß sehe, so, zack, da gehen die ersten Fehler schon los. Nein, das musste doch hier hin, also war das, was ich als Fehler gesehen hatte, noch ganz richtig. Ich weiß gar nicht, also wenn ich so durch meine YouTube Analytics gucke, dann stelle ich ja immer fest, Minimum 80% meiner Zuschauer haben mein Alter. Das heißt also, die meisten von euch, na Patrick, hast du vergessen, mir ein Teil dabei zu legen. Jetzt aber nicht schummeln. Nein, ich will jetzt nicht schummeln. Ich sehe es nicht. Ich sehe es nicht. Das ist dieser Schlingen hier, diese gelben 2x4, also da müsst ihr aufpassen, wenn ihr da baut. Die legen sich über die Teile, die man gerade sucht. Das sind also wirklich
ganz, ganz fiese Zeitgenossen. Ich muss mir das doch echt mal hier für meine super Augen ein wenig größer machen, weil das ist für mich dann doch ein wenig klein. Ich kann es immer noch nicht erkennen, aber ich kann es an dem Bild erahnen, was ich jetzt brauche. Brauche ich nur zweimal, okay. Also hier muss ich so ein bisschen aufpassen. Was soll ich jetzt sagen? Ich muss jetzt hier, glaube ich, nicht über irgendeine Steinequalität reden. Wir haben hier Lego, das spricht für sich. Das ist auch Lego, also ich habe hier jetzt, so wie ich das sehe, noch keinen von den China-Steinen, aber ihr kennt meinen Kanal. Was ist da los? Aber ihr kennt meinen Kanal und ihr wisst, dass ich viel mit den China-Steinen arbeite. War der einmal 4 in der ersten? Jo, der war der auch schon drin. Ja, das ist immer das Problem in Anleitung. Das gleiche haben wir hier, dass man die ganzen schwarzen Teile immer schwer erkennen kann. Gut, jetzt drehe ich das Ganze wieder um. Das wäre jetzt ärgerlich. So, jetzt halte ich euch das mal hier in diese Kamera und schwenke das mal so ein bisschen hin und her und und mache. Und ihr seht, hier ist jetzt ein Mischmasch. Das ist nicht alles Lego. Ihr könnt euch jetzt aussuchen, welche Steine das nicht, welche Steine nicht aus Lego sind, welche jetzt nicht aus Lego sind. Ihr hört das rastet hier also wirklich alles satt ineinander. Und das hält und man sieht da keinen Unterschied. Die Steine, die vertragen sich auch. Also ich höre jetzt hier kein Gemecker und nee, ich will aber nicht mit dem hier drauf sein. Hier ist Totenstille. Die Steine untereinander sind also 100% kompatibel miteinander. Hier sehe ich. Der Patrick, der hat mir im Übrigen geschrieben, dass er angefangen ist, oder ist er damit angefangen? Nee, ich denke mal, der wird auch Lego gespielt haben als Kind, wie wir alle anderen auch. Aber er hat mir geschrieben, dass er im 3D-Modelldruck unterwegs gewesen ist, hat sich dort mit Landmaschinen unter anderem auseinandergesetzt, hat dann aber irgendwie das ganz große Problem, es ist kein Problem, es ist ja schön, er hat 2 Jungs. Da ist dann aber das Problem, die spielen lieber mit Lego als mit Papas Drucker. Und so ist es dann irgendwann so weit, dass ich das Teil gerade nicht finde. Es ist jetzt so, dass ich das Teil gerade nicht finde. Und beim Patrick ist es so, dass die Kiddies lieber mit Lego spielen als mit Papas 3D-Drucker. Und somit ist dann auch der Patrick wieder auf das Lego-Spielen gekommen, wollte ich sagen. Ich finde mein Teil nicht. Warum finde ich mein Teil nicht? Das ist jetzt aber... Bin ich denn so blind? Oder hat der Patrick, der alte Schlawiner, mir hier ein Fehlteil eingebaut? Wie komme ich jetzt aus der Nummer mit dem fehlenden Teil wieder raus? Gar nicht. Absolut und überhaupt und gar nicht. Da ist es doch. Oh, das ist aufregend. Das konnte ich mir jetzt auch nicht vorstellen. Patrick, mach doch nicht sowas mit mir. Tu doch nicht so, als wenn hier Teile fehlen und dann fehlen sie gar nicht. Blamier mich doch vor den ganzen Leuten. So, jetzt kann ich aber weiterbauen. Das ist zumindest ein Stein, den kann ich jetzt aus dem FF, weil es ja links wie rechts das gleiche ist. So, was bauen wir jetzt hier Feines? Hier fangen wir jetzt an, Verschönerung zu bauen, genau. Aber das heißt Verschönerung. Ich denke mal, das hier wird der erste Teil vom Radkasten. Nicht vielleicht auch daran, dass ich ihn nie zusammenkriegen würde, weil jetzt suche ich schon wieder krampfhaft ein Teil. Ihr müsst mich da aber auch immer mal wieder dran erinnern und mich maßregeln, bevor ich anfange, hier irgendwelche Filmchen zu machen, dass ich meine Brille aufsetze. Mal denke ich dran, mal denke ich nicht dran. Da hat er sich versteckt.
und dann sucht man sich einen Wolf. Ich sage euch, das macht echt alles keine Laune. Ah, halt! Schritt 14. Schritt 14 hatte eine Verbesserung. Hier muss die einmal 4 Fliese noch drunter. Fliese sage ich schon. Einmal 4 Plate noch drunter. So hat er sich das nämlich vorgestellt. Und wenn dann hier schon eine Verbesserung gemacht wird, dann nehmen wir die Verbesserung natürlich mit, weil sonst müssen wir uns später nur dumm und dämlich ärgern. So, jetzt kommst du ins Spiel. Sieht man jetzt leider in der Anleitung nicht ganz so gut, aber das wird wohl genau in der Mitte hier sitzen. Achso, geht noch weiter. Bin ja noch gar nicht fertig. Jetzt wollte ich schon wieder vorspulen hier in meiner Bauanleitung. Bin aber dann noch gar nicht so weit. Und wieder sucht man die Steine. Das ist immer schlimm. Die können sich aber auch verstecken. Das ist echt Wahnsinn, sage ich euch. So Steine, die erstmal Versteckchen mit einem spielen, dann ist alles vorbei. Hiervon brauche ich doch eigentlich 2. Warum habe ich... Ja, so. Hey. Ah, okay. So soll das sein und dann kommst du davor. Also das geht hier bis hier. Okay, hier ist jetzt so ein bisschen Rätselraten angesagt. Dann nehmen wir uns erstmal 1, 2, 3, 4 mal die Steine brauche ich. Jetzt brauche ich dann noch, dich brauche ich nicht. 2 mal, einmal, 2 mal und jetzt einmal und 2 mal. Aber wie ist denn das jetzt hier? Kommt das dann so? Das muss ich mal vorsichtig machen und das kommt dann vermutlich so. So, das ist schon mal jetzt. Wir arbeiten uns daran, wie das funktioniert. Nee, das muss so. Ah, okay. So und so. Und dann kommt das. Hey, mein lieber Mann, das wird aber wackelig. Da lasse ich mich mal überraschen, ob das noch vernünftig überbaut wird. Bis hierhin ist das leider, das ist wackelig. Ja, jetzt heißt es wieder aufpassen. So, jetzt muss dann ja rein theoretisch die Rundung nach. So, genau. Und somit passt der dann nur so hier hin. So, das Rätsel ist schon mal gelöst. Also hier hoffe ich, dass das Ganze überbaut wird, weil sonst wird das wirklich eine wackelige Angelegenheit. So. Zack. Zack. So, andersrum. Wieder drehen. Das müsste jetzt... Ja gut, es deutet sich ja an, dass hier ist irgendwas vorne. Das wird hinten sein. Das ist dann, glaube ich, beim Buggy alles in Chrom gehalten. So, 2 Sitze rein. Nee, andersrum. Einmal 2 Sitz. Irgendwo hier. Das ist meine Sucherei. Der Lump, der versteckt sich hier ewig. Da hat er sich diesmal versteckt. Überall versteckt er sich. Also wenn man da nicht ständig auf der Hut ist, dann sucht man den überall. Ich weiß nicht, durch wie viele Schüsseln der hier schon gerannt ist und hat mir meine Steine verbummelt. Jetzt, oh hier, damit der gute Mann hier gleich wegfahren kann, jetzt kriegt er noch ein Lenkrad. Und für das Lenkrad brauche ich hier ein kleines Schlüsselchen. Ah, da ist so ein kleines Schlüsselchen. Einmal.
Hier, Fadi, heute ein Lenkrad. Handschuhfach gibt es auch. Oder Armaturenbrett, Cockpit. Spartanisches Cockpit, wie wir es aus den 80ern noch gewohnt sind. Kann man heutzutage auch keinen mehr mit hinterm Ofen vorlocken. Ohne Navi, ohne Klimaautomatik, ohne Sitzheizung, ohne Lenkradheizung, ohne Knöpfe am Lenkrad vor allen Dingen. Da brauchte man noch keine Knöpfe am Lenkrad. Da funktionierte das alles noch spitzenmäßig. So, also es wird dann jetzt auch langsam hier überbaut, damit das Ganze ein wenig mehr Stabilität bekommt. Das ist sehr löblich, weil ansonsten wäre das wirklich hier eine absolute Luftnummer geworden, die im Leben nicht gehalten hätte. 1, 2, klebt noch einer drunter, 3, 4. Jetzt kommst du hier hin. Ui, das ist das, was ich sagte. Also wenn das nicht zügig überbaut wird, und ich bin ja gerade zum Glück mit dabei, dann kann das einfach nicht halten. Aber auch hieran scheint ja Patrick gedacht zu haben. Das wird hier also alles noch schön ineinander verzahnt, so wie das aussieht, damit das Ganze dann auch... Irgendwas stört mich jetzt. Ja. Mensch, pass doch auf, Junge. Ich erzähle noch, dass es verzahnt wird. Warum mache ich es denn dann nicht? So, dann muss man es auch machen. Also wenn es da schon vorgegeben wird, wie die Stabilität da reinkommt, dann sollte man sich auch daran halten. So. Aber mühsam ernährt sich das Eichhörnchen. Ich denke mal, das kriegen wir alles noch geregelt. So schwer ist es ja nicht. So, habe ich euch denn eigentlich schon erzählt, dass es den Buggy auch auf Lego Ideas gibt? Da könnt ihr dann dafür abstimmen. Ich schreibe euch natürlich den Link gerne unten rein. Könnt ihr dem folgen und könnt, wenn ihr möchtet, dem Ganzen eure Stimme geben. Und so wieder mal versuchen, ein Set bei Lego rauszukitzeln. In der Hoffnung, dass es dann auch gebaut wird. Das hier ist was relativ Kleines. Man weiß es ja nicht, wie die dann damit umgehen. So langsam aber sicher nimmt das hier immer mehr Gestalt an. Hier. Ihr findet den Patrick übrigens, jetzt wo wir gerade bei Lego Ideas sind, der Sprung ist ja nicht weit, auch bei YouTube. Jetzt ist er bei YouTube nicht unbedingt der klassische YouTuber, der ein Review nach dem anderen aus dem Boden stampft und schon gar nicht von seinen eigenen Sets. Aber immerhin, mein Buggy ist weg, okay, dann bauen wir was Kleineres. Jetzt bauen wir irgendwas anderes. Aber immerhin hat er dann doch das ein oder andere Video, in dem er seine Sets so ein bisschen zeigt. Jetzt nicht unbedingt das klassische Review, wie ihr das von anderen YouTubern her kennt, die so ein Ding auspacken, zusammenbauen, ein bisschen was darüber erzählen, Stärken, Schwächen aufzeigen. Er macht einfach nur, wenn ich das richtig beobachtet habe, Fotos von seinen Sets. So, macht daraus dann so ein kleines Filmchen, was man sich angucken kann. Geht da einfach mal hin auf den Kanal, da wird er sich freuen und dann drückt ihr da mal alle Knöpfe, die man drücken kann, nachdem ihr die Videos angeschaut habt. Wo ist er? Da. Drückt da mal auf Gefällt mir, gerne auch mal auf Abonnieren. Da kann man sogar auf die Glocke drücken und einfach mal gucken, was dann so passiert. Ja, so langsam aber sicher. Ich sehe da was, das habe ich doch. Ich habe hier was vergessen. Ganz am Anfang in den Achsen
Das sehe ich jetzt hier auf dem Bild, da kommen doch noch diese kleinen Ringelchen drauf. So, einmal und dann mit Sicherheit, weil wir hatten das ja vorhin schon, ein Auto ist auf beiden Seiten gleich im Normalfall. Also müssen wir auch auf beiden Seiten das gleiche machen. Was muss ich denn? Ach, jetzt muss ich sowas hier machen. Jetzt kommt sowas mit dabei. Das wird also wieder ein wenig verschönert mit diesen Fähnchen. Kann man machen, ja, ist völlig richtig, völlig legitim. So. Die Ausrichtung mache ich dann später mit den Reifen. Oh, jetzt kommt Licht ins Dunkel. Jetzt kommt hier endlich mal Licht ins Dunkel. So, ein Scheinwerfer und dann gibt es hier noch einen Scheinwerfer. So, wenn wir jetzt Reifen hätten, dann könnten wir mit dem ganzen Gespann schon mal zum TÜV fahren, weil Licht haben wir dran. Was haben wir jetzt hier Feines? So brauchen wir das. Das ist immer so eine Sache, das mag ich. Diese Brechstangen, der Kuhfuß, auch an einigen Eisenbahnen immer ganz gerne genommen, gerade bei Dampfloks. Muss ich mal gerade gucken, nicht, dass ich das hier falsch mache, weil das verstehe ich jetzt gerade nicht. Ich soll jetzt den mit dem geschlossenen Ring hier drüber wegschieben? Nee, nicht im Ernst, oder? Das kann ich mir nicht vorstellen. Das geht doch kaputt. Ich habe doch noch so einen hier. Ich nehme jetzt mal den hier. Wenn das falsch war, dann muss ich es dann nochmal korrigieren. Aber ich kann mir jetzt gerade nicht vorstellen, dass ich das mit dem geschlossenen Ring hier drüber wegschieben kann. Soll. Das kann doch gar nicht gut gehen. So, knack, knack. Man hat gehört, es rastet ein. Jetzt muss man das bestimmt noch alles so ein bisschen irgendwie vermitteln. Das machen wir dann mal, denke ich, später. Nee, es war kein Cabrio, da kommt ein Dach drauf, dann können wir das später noch machen. Ui, jetzt wird gepuzzelt. Ja, jetzt wird gepuzzelt. Ganz viele gelbe Teile. Aber wie soll das sein? Das ist hier jetzt gerade wirklich ein wenig. Muss ich mal gucken, was ich hier für Teile brauche. Vielleicht erschließt sich das einmal, zweimal, dreimal, viermal. So, und jetzt sehe ich den. Dann wird das vermutlich der sein. Nee. Du bist es. So. So. Nee, so nicht. So. Ach, wer sagt's denn? Ich kann es doch. Oder auch nicht. Doch. Andersrum. Und dann hier. Ja, so sieht es auf dem Bild auch aus. Ich habe da... Es geht hier noch weiter. Es geht noch weiter. Dann nehme ich mir das Blatt noch mal in die Hand. Was brauche ich denn dafür? Ich brauche noch einmal den hier und nicht den. Den. Welchen brauche ich denn jetzt? Den oder den? Den. Ah. Soll das hier so dazwischen gefunden? So? Nee. So? Nee. Hä? Jetzt ist hier aber großes Grübeln. So, Quatsch. So war das. Oder so? Nein, so war das nicht. Das war so. Ah, okay, jetzt habe ich es. Das war so und dann kommt nämlich der so hier rein. Jetzt ergibt es alles einen Sinn. Jetzt kommst du hier dran. Hier oben kommt nichts hin, bevor ich es jetzt ein. Ja, jetzt kann ich es ganz getrost einbauen. Und jetzt geht es auf der anderen Seite weiter. So, wie habe ich das gehabt? Das versuchen wir jetzt mal aus dem Kopf raus nochmal nachzubauen. Das ist ja ein bisschen tricky, ist es. So, der hier drunter. Jetzt brauche ich den hier. Der kam dann irgendwie
irgendwie so. Und jetzt greife ich mal einen Schritt vorne weg. Das war dann nämlich so. Und dann war das hier so. Und jetzt ein weiter runter scrollen. Kommt das dann so und dann kommt es nur noch, ja, wer sagt's denn? Als hätte ich mein Leben lang nichts anderes gemacht, als Buggies zu bauen. Das hier, hoffe ich, wird stabil. Momentan muss ich ganz ehrlich sagen, ich bezweifle das ein wenig, weil das hier nur an so einer Noppe auf dieser Seite festhält. Und jetzt fällt mir der hier nämlich schon ab. Da bin ich jetzt so ein bisschen ängstlich. Ich hoffe, ja, so kann es ja auch nichts werden. Das war ja so. Die Dachkonstruktion hält dann später in sich dieses ganze schöne Auto zusammen. Weil sonst wäre ich dann doch ein wenig enttäuscht. So, so und so. Bis jetzt alles Bautechniken. Man kennt das so ein bisschen von Bluebricks. Hier wird also wirklich das Design in den Vordergrund gerückt, was dann natürlich immer wieder auf Kosten von Stabilität geht. Das bedingt sich, dass das geht auch einfach gar nicht anders. Ich muss da immer schwer überlegen, was will ich haben. Wo ist meine Zielgruppe? Das hier jetzt gerade, das jetzt gerade zusammenzubringen hier ist nicht unbedingt einfach. Ich versuche das mal erstmal auf einer Seite und mogel dann die andere Seite mit dabei. Das ist das, was ich gerade sagte. Hier muss man dann überlegen, was will ich denn bauen? Will ich bauen auf Funktion oder will ich bauen auf Design? Und ich denke mal, sowas wie dieser Buggy, das geht definitiv nur auf Design, weil da sind wir jetzt mal ehrlich, egal wie gut wir die Filme finden, ich glaube, keiner von uns wird irgendwo im Wohnzimmer auf dem Fußboden liegen und beweinen, dass er den Buggy nicht bespielen kann. Ich hätte mit dem Dachauflegen auch noch ein bisschen warten können, weil ich ja an die Konstruktion hier noch mal ran muss, aber das funktioniert sogar. Ich dachte, das bricht mir jetzt hier alles gnadenlos auseinander, wenn ich mit meinem dicken Wurstfinger hier an dem Dach noch mal rumwerkeln muss. So, aber wenn man ein bisschen Vorsicht walten lässt, dann funktioniert das. Obwohl, na jetzt, ja, das sind meine Finger sind dann für solche Arbeiten einfach ein bisschen zu dick geraten. Bei wem auch immer ich mich dafür beschweren kann. Nee, also jetzt. Schön, dass man das jetzt mal sehen kann. Das ist also sehr fummelig. Das will ich jetzt mal gerade überhaupt nicht abstreiten. So, das Dach hier ist anspruchsvoll. So, das wieder dran. So, was bauen wir denn jetzt Feines? Jetzt kommt noch, das hätte ich im Prinzip von Hause aus, hätte ich doch eher gesagt, man macht das Dach wirklich in einem Rutsch alles fertig und setzt es dann erst auf. Da denke ich mal, Patrick, der Gruß geht jetzt mal direkt nur an dich, alle anderen hören mal bitte weg. Da musst du noch mal ran. Ich würde dir empfehlen, die Bauanleitung so zu stricken, dass man das Dach erst in der Hand zusammenbaut, bevor man das auflegt. Und das ist sehr schwer händelbar, was man hier gerade macht. Es geht, ja, ihr seht das. Ich kriege das hier irgendwie hin, aber ich muss jedes Mal mein Dach wieder nachrücken. Ist eine Sache, die ist nicht ganz so schön. Da ist es so ein klein bisschen Arbeiten an der Bauanleitung und dann ist das auch schon gegessen. So, die Räder habe ich hier, die waren schon vormontiert, das ist schön. Ach, das ist es dann auch schon gewesen. Nur noch die Räder drauf.
eben schnell auf meine Bildschirme gucken. So, und jetzt bringe ich mich mal wieder zurück zu euch. Nehme den Buggy ein bisschen mit nach hier. Habe ich hier irgendwas, wo ich ihn draufstellen kann? Ist überall was drin. Hier ist überall ist hier was drin. Es ist im Moment ist das echt gruselig. So, nehmen wir mal das hier. Und hier wie auf so einem Präsentierteller. Da steht der Puma Dune Buggy aus dem Film 2 wie Pech und Schwefel. So, ich sehe zum Glück immer, wie lange der ganze Spuk hier gedauert hat. Etwas über eine halbe Stunde. Jetzt habe ich natürlich viel geredet und mit meinen dicken Wurstfingern auch einiges teilweise wieder abgerissen. Also eine gute halbe Stunde hat man den zusammengebaut. Das macht auch Spaß. Ich ziehe jetzt den Defizit, den ich habe mit den wackeligen Teilen, das ziehe ich jetzt raus. Ich weiß, dass dieses Set schon mehrfach auf und abgebaut wurde. Man sieht das an den Steinen. Selbst die Lego-Steine schwächeln schon ein wenig in ihrer Klemmkraft. Da wissen wir genau, wo es herkommt. So, was soll ich euch sagen? Mir hat es Spaß gemacht, das Ganze zu bauen. Hier stecken auch für mich Erinnerungen mit drin. Man kennt den Film, man kriegt ihn ja auch heutzutage noch alle Nase lang zu sehen. Aber ich kenne, wie gesagt, noch diesen Buggy auch aus der Zeit, wo er noch im Kino im Schaufenster hing, als Poster selbstverständlich, wo man sich gesagt hat, irgendwann will ich den auch mal haben. Und ich glaube, es gab auch noch 2, 3 andere Filme, wo dieser Buggy zum Einsatz gekommen ist. Zumindest bei Bud Spencer und Terence Hill. Es sind auch Teile übrig geblieben. Warum ich diese Teile jetzt habe, ob das jetzt einfach nur ist, dass der Patrick sich gedacht hat, komm, überall bleiben Teile übrig, dann soll das auch bei mir so sein, weil die Teile hier, ja, die hätten was mit dem Set zu tun, aber das hier könnte Motor sein. Ich habe es in der Bauanleitung definitiv nicht gefunden. Ich vermisse das jetzt auch nirgends. Er ist schön. Eine Minifigur passt rein, habe ich euch gezeigt. Ich nehme jetzt aber nicht nochmal das Dach ab, aber ich hatte den Pömpelmeister hier drin sitzen, habt ihr gesehen, das funktioniert. Wenn euch dieses Set jetzt also auch so gut gefällt, wie es mir gefällt, und er gefällt mir wirklich, ich freue mich hier, dass ich den vorstellen durfte. Ich freue mich auch, dass er in meine Sammlung mit einfließt, weil Patrick, zurück kriegst du den nicht. Da werden wir dann nochmal ein Wörtchen drüber reden müssen. Also ich glaube, das war jetzt so ungefragter Besitzerwechsel. Dann geht auf die Lego Ideas Seite. Ich schreibe euch die Links unten in die Beschreibung. Geht bei dem Patrick auf die Seite, wo er seine Videos präsentiert bei YouTube. Schreibt da nochmal ein nettes Dankeschön. Gebt den Daumen hoch. Schreibt nochmal einen netten Kommentar. Dann freut er sich mit Sicherheit, dass er dann auch so ein bisschen Feedback von euch bekommt. Schreibt hier unten ganz viele Kommentare rein. Ich denke mal, dieses Video, das wird er sich angucken und wird auch durch die Kommentare so ein bisschen wuseln, weil eine Kontakt-E-Mail oder so werde ich jetzt hier erst einmal nicht rausgeben. Ich habe natürlich seine Mailadresse, ich habe seine Telefonnummer, aber das bleibt bei mir. Also wenn ihr mit ihm kommunizieren möchtet, nutzt meine Kommentarfunktion, nutzt seine Kommentarfunktion. Bei Lego Ideas kann man, glaube ich, auch was drunter schreiben, wenn ich nicht irre. Ihr könnt es ihm bei YouTube drunter schreiben. Ich verlinke euch das alles, tobt euch da aus. Schreibt eure Gedanken da unten rein. Geht auch zu eBay. Habe ich das überhaupt erzählt, dass dieses Set bei eBay ist schon erhältlich. Es ist eine kleine Stückzahl aufgelegt worden und mein letzter Stand sind gewesen, es gibt noch 8 Stück. Mehr nicht, der Rest ist alles schon verkauft. Ich weiß aber auch nicht, wie groß die Summe gewesen ist. Vielleicht waren es nur 9. Nein, Spaß beiseite. Es waren mit Sicherheit mehr als 9. 8 sind noch zu haben. Einer steht jetzt hier, sind vielleicht sogar nur noch 7. Also müsst ihr euch mal ranhalten. So, ich denke mal, ich bin euch für heute lang genug auf die Nerven gegangen. Ihr wisst, was ihr zu tun habt. Ich kann nur sagen, wenn euch dieses Video gefallen hat, dann freue ich mich über den Daumen hoch. Wenn es euch nicht gefallen hat, na gut, dann soll es der Daumen runter sein. Auch da wieder ab in die Kommentare, schreibt mir rein, was hat euch nicht gefallen. Habe ich mich vielleicht zu dämlich angestellt, als ich diesen kleinen Flitzer hier zusammengebaut habe? Dann lasst es mich wissen, schreibt es mir in die Kommentare. Ansonsten sage ich danke fürs Zuschauen und bis zu meinem nächsten Video. Da bleibt bitte, bitte gesund, damit wir uns hier nächsten Sonntag gesund, in alter Frische und vor allen Dingen munter wiedersehen können. Macht euch noch einen schönen Tag und ich hoffe bis bald.